So, also, Nicola Probst, Büenzli-Check, Strassenumfrage in Bern. Adi Tortora Edition. Da sind wir doch gespannt. Ah, ich muss ja noch den Bildschirm wechseln. Wäre auch nicht schlecht. So. Hey yo, Sali zusammen und damit ganz herzlich willkommen zur ersten Strassenumfrage auf meinem YouTube-Kanal. Ist das Sali zusammen an mich angelehnt gewesen? Hat das jetzt Baseldeutsch sollen sein? Ah, man weiß es nicht. Nachdem der Adi Totoro letztens ein Video gemacht hat, wo er Gegenstände Ey, Nicola Probst, kannst du am Anfang vom Video die Musik noch ein bisschen lauter machen? Ich habe das Gefühl, es ist viel zu leise gewesen. Ich habe das Gefühl, man hätte viel zu gut verstanden. Vorgestellt hat, wo angeblich jeder Schweizer kennt oder daheim hat. Sehr scharf, das Bild. Habe ich gedacht, nehmen wir die Gegenstände mit auf die Straße und fragen die Leute mal so, ob sie die Gegenstände bei sich daheim haben. Und heute hinter der Kamera haben wir die Niki. Hä? Niki? Den Witz habe ich noch nie gemacht. Ja moin. Komplett gestohlen, der Joke. Nein, auf jeden Fall hinter der Kamera haben wir die Niki und Hilfe bekomme ich vom Anschu. Er Oh, wilde Brille, Digga. Holy shit. Anschu, wilde Brille, Mann. Ey, das ist ja eh so das Ding. Wir müssen jetzt durch meinen Kanal einfach den Brille-Drip zurück in das Land bringen. Hm? Und wir sehen doch schon, Anschu mit der wildesten Brille unterwegs. Eine Brille für Babys sieht immer wild aus. Sieht immer sehr wild aus. Ich will jetzt das Video schauen, let's go. Macht auf seinem YouTube-Kanal unter anderem Strassenumfrage, oder? Genau. Genau. Checkt ihn unbedingt ab. Und ich würde sagen, wir fangen schon. Und ich würde sagen, wir fangen auch schon gut an mit dem Video. Ich finde das Mikrofon auch sehr, sehr wild. Angelehnt auf eine tote Katze. Genau. Das hier sind übrigens die Bilder, die wir haben. Das wäre zum Digga, Alter! Ja, sehr nices Bild, Bro. Ey, wenn. Ah. Meinte der Adi selber, dann Kantonalbank geschenkt, Kantonalbank geschenkt, wer kennt's nicht? Plastikbecher und da die typischen Schlapfen, die gefühlt jeder Schweizer daheim hat. Logisch. Und die Vase, die der Adi behauptet, jeder Schweizer hat die, die aber eigentlich absolut niemand kennt. Jeder Schweizer hat die Vase. Die können mir sagen, was ihr wollt. Ist mir scheißegal. Und Blick-CD, die angeblich auch jeder daheim sollte haben. Und das ist noch die Vase ein bisschen genauer. Wir gehen jetzt die Leute fragen, ob sie die Gegenstände kennen. So, jetzt noch mal ein bisschen genauer erklärt. Kuss. Kennen die den Typ? Ja. Ja. Oha! Ehrenbrüder, Digga! Auch die ersten Leute kennen mich schon. Absolut fame in der Schweiz. Wer ist das? Adi Toro. Das heisst er Ich habe kurz mein Fläschchen müssen anziehen, weil ich Adi Toro gehört habe. Auf TikTok zum Beispiel. Adi Toro. Ja. Kennst du nicht? Ja, klar kann Geiles Shirt, Dickies. ich den, aber ich sage mal nicht dazu. Tschüss zusammen. Oh. Ah, den kenne ich. Das ist der Adrian Totoro. Das Adrian Totoro, alle haben keinen Plan von dem. Aber es ist krass, wie viele Leute, Alter. Holy shit. So. Ja. Legende. Hättest du einen auch daheim? Nein, aber auf Handy halt. YouTuber, oder? So ein Bass-YouTuber, Das ist ein Basel YouTuber, oder? wie nicht Tisha. Weißt du, wie er heisst? Nein. Das ist der Adi Totoro. Und dann hat er. Kennst du ihn? Adi Totoro. Oh shit! Sie hat den Namen richtig gesagt. Ehre geht raus an das Girl. Ah. Ja. Er ist lustig, ja, aber Mark Galaxy halt. Ja. Was haltest du so von seiner Musik, die er macht? Ich möchte mich wirklich mehr auf meine Musik konzentrieren und mal einfach für eine Zeit lang Gas geben in Musik. Ja. Gas geben in Musik. Also Musik ist nicht so sein. Oh shit, Digga! Pu, pu, pu. Marc, es ist einfach. Marc, ey Marc, oh, es ist vorbei, Digga. Ja, Gescheiter normale Videos von ihm. ja. Und du kennst Ja, ich kenne ihn. Und wie findest du ihn so? Ich schaue nicht Film. Ich kenne ihn wegen ihr. Sie war früher mega Fan gewesen. Leider. Ja, sie ist aufs Treffen gegangen. Nein, nein. Oh, damn. Doch, er war bei der Tube gegangen mit dem Mark und mit den anderen. Ja, dort habe ich ihn gesehen. Wild, Digga, wild. Ja, schon schüch. Kennt ihr den? Ist er Single? Er ist durchaus Single. Ah, wo? Wieso fragt ihr das, Digga? Alles. Ja. Der ist mir sympathisch. Du gleich ist ein bisschen. Yo, Digga. Maloyix. Du mal Grüß vom Baselbiet ins Baselbiet machen. Grüß vom Baselbiet von mir daheim ins Baselbiet und Peace und Blümli. Digga, merci vielmal, ey. Ehrenbruder. Ja, aber schau mal, gibst du schnell. Ja, von der Frisur her sind wir etwa im gleichen Game, Nicola. Von dem her, da kann man nicht viel rausholen. Von TikTok. TikTok. Und wie findet ihr ihn so? Es geht, manchmal übertreibt er ein bisschen, aber ist okay. Ich schaue seine Videos hure gerne. Easy. Ah, den, ja. Den kenne ich. Nein. Sie links ist nicht so begeistert. TikTok. Habt ihr das so daheim? Weißt du, sie tut selber über TikTok rage, aber anscheinend hat sie selber TikTok auch. Hä? Irgendeine Kantonalbank Werbegeschenk. Nein. Nein, habe noch nicht gesehen. Das schon mal gesehen, aber sonst kann ich es nicht. Ja, so Stifte, die habe ich auch daheim. So That's my boy. Kantonalbank Werbung, egal ob Zucker oder Stift oder... So Puderzuckerli, so, ja. Nein, kann ich nicht. Ja. Doch, wir ja, mal. Du bist einfach ein bisschen anders. Kugelschreiber. Ja, ich glaube auch, aber nicht so viel. Das genau. Irgendein Werbegeschenk von der Kantonalbank. Nein. Nein. Ey, aber mal kurz die Frage, wieso habt ihr im Video immer nur die Leute gefilmt und nicht nur euch selber auch? Hm? Nein, das habe ich nicht. Kantonalbank Bern habe ich schon, also so einen Wasserbaum mal gehabt. Aber ja, was gratis ist, nehmen wir mit. Kennt ihr Ja. Was gratis ist, nimmt man einfach mit, so ist das. den Blick? Ja. Habt ihr auch eine CD von ihm daheim? Ja. Hört ihr ihn oft? Ja, ab und zu schon. Der Blick ist einfach scheiße, sorry. Hast du jemals Blick gehört von der kleinen bis gesehen? Also, Nein, Mann, nein. Der meint auch einfach, dass er mega cool ist. in dem Fall keine CD daheim. Okay. Das meine ich ja gar nicht. Blick nicht irgendein Sänger. Nein. Ja, ich glaube schon mal eins. Es gibt so eins, ich weiß nicht, irgendeins ist mir bekannt. Blick ist ein Schweizer Sänger, kennst du den? Nein, den kenne ich nicht. Boah, Fan. so etwas von. CDs daheim? Alle. Alle? Wow. Nein, aber ich höre. Nein, ab und Ich zu. höre aber Einmal mit dir. Easy. Aha, die haben das nicht gefilmt, gehabt, dass man die 2 Meter Abstand nicht kann einschätzen kann. Okay. Ja, also haben wir glaube ich auch daheim, aber brauchen es eigentlich fast nicht. Oh, aber feiert ihr seine Musik oder nicht so? Es geht so ein paar Lieder. Ja. Habt ihr irgendeine CD daheim von ihm? Digga, wer Blick nicht kennt, soll sich mal den Ausgang suchen. Das sind echt Fakten. Nein. Nein. Und wie findet ihr so seine Musik? Früher habe ich es gerne gehabt, aber Ja, jetzt nicht mehr so halt so. Weißt du, wenn man es hört, ist so, oh, Throwback, Schweiz, aber so nicht so. Throwback Schweiz. Okay. In meiner Playlist ist so. Fühle ich. Oh, Blick-CD, fühlt ihr oder fühlt ihr nicht? Viele, ja. Schon? Nein, ich nicht so, leider nicht so. Nein. Du kennst ihn? Ein Blick? Der vielleicht, weil der Das ist eine geile Sicht. Der mit dem weißen Shirt, der gefällt mir. bekomme ich Angst vor dem. So eine Wahrheit aus daheim. Ja, voll. That's my boy. Die Vase hat man daheim. Der sieht schon aus. Ja. Nein, die Vase hier, habt ihr die daheim? Nein, aber mein Grossi. Ja, ich habe sie. Mir nicht. Habe ich daheim. Eben. Was sagen alle? Niemand hat die Vase daheim. Alle. Alle haben die Vase daheim. Alle haben die Vase daheim. Egal. Genau die. Ja. Die Vase hier, habt ihr die daheim? Und das ist so eine Vase, der laut dem Adi Totoro hat die scheint jeder daheim. Hast du die daheim? Nein, also Ja, der hat sicher keinen Plan von Vase, Digga. Der hat noch nie einen Blumenstrauß in seiner Hand gehabt. mein Nachbar hat eine. Ich kenne auch alle Vasen von meinem Nachbarn. So, genau die. Ja, genau, die ist zu weiß. Also, den kennst du? Ja, aber persönlich kann ich sie nicht nennen. Ja, haben wir auch. Sieht wie eine Vase aus. Liegt daran, dass es auch eine Vase ist. Aber die haben ja nicht daheim. Nein. Kennst du die Becher? Oh, das ist wirklich, ja. Habt ihr die noch daheim? Ja. Ja, jeder hat die haben Ikea Plastikbecher. Kindergarten, Geburtstagsfest gefühlt. Ja. Ja. Dann die absolut legendären Kindergeburtstagsbecher. Das kenne ich. Ist das Geburtstag? Das Siech ist so lost rechts, Alter. Der weiß absolut nicht, was sagen. Nein, Nein. das war jedem Kindergeburtstag. Also, schau. Ja, kenne ich. Samuel, die sind immer noch bei uns. Ja, doch. Ja. Ja. Haben wir auch. Gefühlt so Kindergeburtstag, Kindergarten. Ja, absolut. Kennt ihr die Becher? Ja. Ja. Auch daheim. Ja. Das ist Kindergartenbecher, Kollege. Das ist es, oder? Aber die sind so verrückt. Der Dude links, der da, das ist echt der Bodyguard. Das ist echt der Bodyguard von denen. Schluckt man nicht. Ich schwöre, Bro, jetzt schau es weg, Kollege. Und er filmt noch einen Vlog nebenbei. Ah, let's go. Ja, voll. Gefühlt jeder Schweizer Kollege daheim. Ja, voll. Aber ich nicht. Die Finken, kennen ihr die? Ja, logisch. Ja. Habt ihr sie daheim? Ja, aber ja, nee. Fühlst du? Ja, ich nicht, aber unser Gast. Alman Finken, habt ihr das daheim? Nein. Ehrlich, das ist Papucci. Und Papucci! du sagst, du kommst mit dem Schweizerdeutsch, das ist Papucci, fertig. So, wie sagt man das? Papucci, Digga, ja. Auf welche Sprache? Ja, Arabisch. Papucci! Arabisch. Papucci? Wir sind die grössten Bünzli. Bist du 100% Schweizer? Ja, ich Wow, nicht. ja. Leider! Ja, haben Nein. Fühlst wir auch. Ja, haben wir auch gehabt für Besuch. Nein. Ja. Ja. Wir haben sie nicht, aber Sie ist eben eigentlich nicht Schweizer. Nein, ich bin Meine Grosseltern Südafrikanerin. sind so Bünzli, Bünzli. Also ja, So, dann würde ich sagen, jetzt ist es schon wieder gesehen. Mit der ersten Strassenumfrage auf meinem YouTube-Kanal. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und dann würde ich sagen, lasst mir ein Like da, wenn euch gefallen hat, Daumen gegen unten, wenn nicht, schreibt irgendeinen Kommentar. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss. My heart just got stuck between Digga, Nicola, sehr, sehr nices Video. Habe ich hure enjoyed gehabt. Ey, so gefällt mir das, wenn ich so Videos kann schauen kann. Wirklich sehr, sehr nices Video. Like ist da. Und da auch noch. Like und Kommentar von Moelo. Sehr, sehr wildes Video, wirklich. My heart just got stuck between.